Eines Nachts schlief er auf dem flachen Dach seines Hauses. Als am Morgen die erste Hälfte der Sonnenkugel am Horizont aufging, da erstrahlte der ganze Tag. Die Sonne stieg höher und höher und Ibrahims Herz schlug immer stärker. Vor Freude glaubte er nun endlich Gott gefunden zu haben, denn der Sonnenaufgang war so überwältigend schön und mächtig. Und niemand konnte der Sonne für Sekunden ins Gesicht schauen, da sie so unglaublich hell schien. Das musste Gott sein. Nichts in der Welt strahlt so hell und freundlich wie die Sonne. Nichts vertreibt die Dunkelheit so mächtig wie die Sonne. Und sie lässt alles wachsen und gedeihen mit ihrem Licht und ihrer Wärme. Wo man auch hinging, man konnte sie immer sehen, auf allen Wegen und von allen Himmelsrichtungen. Ibrahim kniete nieder und fing an, die Sonne anzubeten. Doch dann musste er abermals eine entsetzliche Enttäuschung hinnehmen. Denn auch die Sonne schien jemandem zu gehorchen. Sie ging, so wie der Mond und alle anderen Gestirne, im Westen unter. So verschwand sie und die Nacht wurde mächtiger als der Tag. Das Licht der Sonne musste der Dunkelheit weichen. Ibrahim rannte verzweifelt auf die Berge, um vom Licht der Sonne noch etwas zu sehen. Doch diese sank immer tiefer, bis selbst der höchste Berg nicht hoch genug war. Die Sonne verschwand hinter dem Horizont und die Nacht wurde immer finsterer. Ibrahim fühlte sich so allein wie noch nie und sprach: Jetzt weiß ich es. Der, der mich erschaffen hat, hat auch die Sonne, den Mond und die Sterne erschaffen. Ihm gehorchen sie. Er ist Allah, der Macht über alle Dinge hat. Er ist überall, er sieht alles und hört alles. Aber man kann ihn selbst nicht sehen. Kein Menschenverstand kann sich von Allah ein Bild machen. Aber Allah weiß alles. Er ist immer und überall da. So saß er alleine auf der Spitze des Berges und weinte vor Dankbarkeit, unser Ibrahim. Er hatte Allah gefunden. Er war nun nicht mehr traurig, sondern voller Dankbarkeit und ohne irgendeinen Zweifel in seinem Herzen.